Habt ihr ein bisschen Kleingeld drüber? Ey Mann, verpiss dich, gefälligst du Arschloch, ist das klar? Herr Vergesel, scheiß drauf. Hey, weißt du noch, die eine neulich? Ey, klar, Nigga. Oh, scheiße, die hat gejauten. Ich hab gedacht, ich werd nicht wieder. Ich hab gehört, die macht sie für jeden Fall. Sind von wegen Kiescher, scheiße. Die kommt auch auf meine Party, Nigga. Äh, diesmal, diesmal mach ich... Okay, mal sehen. Ey, ey, den Körper hat die voll geil. Ja, die sieht völlig scharf aus. Dann würd ich dich auch mal reinhalten. Da bist du aber nicht alleine. Was für mich sollst du aber denn mitnehmen? Ey, du kannst auch von mit dem Rum schnüffeln. Das glaubt ja sowieso keine Sau, dass du hier sauber machst. Scheiß. Immer glaubt die, dass wir was klauen wollen. Was willst du denn haben, Doc? Ja, gib mir mal ne große Old E. Ja. Diesen scheiße in der Eis, darauf stehe ich. Oh nein, von wegen. Ey, ich bin nun mal voll alte Schule, Mann. Oh, scheiße. Ihr dürft hier drinnen Bier nicht trinken. Hey, richtig ab, ich bezahl ja. Ey, du dumme Note, renn mir nicht dauernd um die Füße. Was soll der Scheiß? Du gehst mir voll auf die Nerven. Zahlt und verschwindet hier. Bloß die Fresse. Ihr sollt bezahlen und verschwinden. Ich hab gesagt, ich bezahle. Was regst du dich auf? Was soll der Scheiß? Ha? Ihr sollt euch beeilen. Ich bin endlich seine Scheiß-Pohle, Nigga. Ja, sie geht auf mich. Oh, scheiße. Das wechseln wir. Danke. Hey, mein Freund, ich krieg noch was raus, oder? Ich will kein Ärger haben. Bloß verschwindet. Seid ihr sowas von zum Kotzen? Deine Mutter kann einem bloß leid tun. Was war das eben über meine Mama? Was hast du gesagt? Wer tut dir leid? Ich will keinen Ärger haben. Vorwärts raus. Was für ein Scheiß war das über meine Mama? Ich will keinen Streit haben. Was soll der Scheiß? Komm mit. Halt die Schnauze. Hör mit dir den Scheiß auf. Halt die Schnauze. Ich denke, es ist ein Stück Scheiße. Ey, warte auf. Das ist kein Spaß. Ich will die Scheiße. Was machst du für einen Scheiß, Mann? Geh die Kassette her. Geh die Kassette her. Geh die Kassette her. Geh die Scheiß, das weg, sonst knall ich dich ab. Ich hab gesagt, ich will die Kassette haben. Schnauze. Ich hab gesagt, du sollst die Kassette haben. Geh dich schneller, verdammt. Mach schon, wir müssen weg, verdammte Scheiße. Ich darf ein Spinner. Ich hab dir gesagt, du sollst die verdammte Kasse aufmachen. Scheiß drauf, wir müssen weg. Wie geht dieses Scheißding auf? Was soll das bloß? Sechs verdammte Scheißdoller, Nigga. Ich weiß genau, dass der Arsch noch irgendwo was versteckt hat. Bist du völlig übergeschnuppt? Lass uns abhauen. Alles nur Kleingeld, verdammter Scheiß-Nachttresor. Dog. Ich sag dir, ich komm noch an deine dicke Kohle. Schick, Gott. Ich hab's gewusst. Verarschen lass ich mich von euch nicht. Scheiße. Reiß doch jetzt mal die Schnauze auf. Der hat doch woanders noch mehr gebunkert. Nigga. Scheiß drauf, raus. Als wir in den Laden gingen, wollten wir nur Bier kaufen. Als wir rauskamen, war ich Mittäter an einem bewaffneten Raubmord.